Meine Damen und Herren, wir sind soeben pünktlich auf dem Flughafen von Köln-Bonn gelandet. Herzlich willkommen. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und auch die Anschaltzeichen über Ihnen erloschen sind. Wir möchten uns an dieser Stelle von Ihnen verabschieden und bedanken uns, dass Sie heute unsere Gäste waren und Germanwings gewählt haben. Wir hoffen, dass Ihnen der Flug mit uns gefallen hat. Im Namen von Germanwings in Ihrer heutigen Besatzung wünschen wir Ihnen noch einen schönen Abend hier in Köln-Bonn und Umgebung sowie eine sichere Weiterreise zum endgültigen Zielort und unseren Gästen einen wunderschönen Aufenthalt. Später noch allen zusammen eine gute Nacht und süße Träume. Vielen Dank und Danke. Ladies and gentlemen, welcome to the airport of Cologne-Bonn. We have landed on time. For your own safety and comfort, please remain seated with their seatbelts fastened until the aircraft has come to complete stop. The fasten seatbelt signs above you have been switched off. Thank you for being our guest today and that you chose Germanwings. We hope you enjoyed the flight with us. On behalf of Germanwings and the entire crew, we wish you a nice evening here in Cologne-Bonn and surrounding areas, as well as a safe trip to your final destination and a very pleasant stay. Later on, a good night and sweet dreams. Thank you and goodbye.